Guten Morgen, 10:30 Uhr und ich habe schon alles aufgeladen. Boah, richtig krass. Brutal. Was gibt's Neues? Gestern Abend um 0 Uhr hatte ich zum ersten Mal eine Erdbebenwarnung auf meinem Handy von Android. So ein komisches Zeichen ist so, was ist das? Und dann Erdbebenwarnung, 300 Kilometer von hier. Erdbeben der Stärke 5,7 oder 5,8 hat sich dann geändert. Ab 5 wird es wohl gefährlich, habe ich dann nachgeschlagen. Und da stand dann halt so voll viele Warnsachen und so. Ich habe natürlich nichts gemerkt, aber die Nachricht hat natürlich ein bisschen beunruhigt. Aber ja, ich weiß jetzt auch nicht, ich habe nachgeschaut. Ja, das ist in Pucallpa, das ist die Stadt, wo ich hinfahren will. Huanaco, hier gibt es jetzt keine großen Sehenswürdigkeiten, zumindest habe ich keine entdeckt bisher in der Stadt. Aber die Stadt gefällt mir sehr gut. Es ist halt fühlt sich fast asiatisch an. Klein Bangkok oder so. Mit den ganzen Stromkabeln und den tausenden Tuk-Tuks. Und ja, es gibt hier halt auch super viele asiatische Restaurants wieder, Shifa. Und es ist halt mega warm, es sind halt 25 Grad. Super schön, auch das Essen ist besonders. Ich habe heute so Dschungelkost gegessen und irgendwelche Früchte. Für die gibt es überhaupt keine deutsche Übersetzung im Internet. Hier ist übrigens Plaza de Armas. Und was noch auch super cool ist, ich habe hier noch keinen einzigen anderen weißen Menschen gesehen. Ich bin hier wirklich der einzige Gringo weit und breit. Ich gehe jetzt noch was frühstücken hier im Dschungelrestaurant. Pane Wasta. Habe ich schon einmal gegessen. Hier gibt es so Dschungelfood, besonderes Essen. Super cool. Gehe ich jetzt was essen und dann fahre ich los. Mein Moped ist immer noch super dreckig. Ich bin jetzt noch nicht dazu gekommen. Oder ich wollte es gestern waschen lassen, aber gestern waren diese Waschanlagen alle zu. Ja, jetzt ist es halt noch dreckig. Naja, mache ich es dann später. So. Geht los. Getankt. Okay. Super nett. Ich habe ja gesagt, hier gibt es keine Touristen oder so gut wie keine. Ich habe wie gesagt noch keinen Weißen gesehen. Deswegen sind sie alle immer sehr interessiert. Also sie sind immer interessiert, fragen immer, wo man herkommt und wow, Alemannia, krass und so. Die haben auch keine Ahnung, wo das liegt oder ob man da beim Auto hinfahren kann oder ob man mit dem Schiff kommt. Manche wissen das, die meisten haben keine Ahnung. Aber super nett. Und dann so, ja, wo fährst du hin? Oh, er fährt in den Dschungel. Oh, hier, guck mal hier. Ein Wahrzeichen von Huanaco. Habe ich noch gar nicht gesehen, sehe ich jetzt. Ach krass, der wird abgeschleppt. Ja, es sind 125 Kilometer, 3 Stunden. Spricht jetzt auch nicht für die geilste Straße, aber wieder hat man mir gesagt, ey Junge, ist alles asphaltiert. Mal schauen. Es ist warm, 26 Grad. Ein bisschen frei machen, damit man das ein bisschen sehen kann. Ja, ich habe mir wieder 3 Hostels rausgesucht in Tingo Maria, die ich ansteuern werde. Oder ich werde erstmal das ansteuern, was irgendwie am geilsten klingt. Und dann, wenn das nichts ist, die anderen, so wie immer. Jetzt fahre ich erstmal, ich bin gespannt. Jetzt sollte es wirklich, ich glaube Tingo Maria sollte jetzt wirklich schon richtig im Dschungel liegen. Das hier ist ja quasi noch so der Übergang, wo es hier schon warm ist und so, aber ja, ich habe gestern schon Moskitospray gekauft, weil die haben gesagt, da im Amazonas-Dschungel fressen die dich. Deswegen, ich habe zwar noch ein bisschen, aber das aus Bolivien, das ist richtig scheiße. Obwohl da irgendwie 30% D drin ist, weiß ich nicht. Es ist okay, aber also die ich aus Deutschland hatte, die waren viel besser.
Obwohl da, ich glaube, sogar weniger DEET drin ist. Jetzt habe ich wieder mit DEET gekauft, mal peruanische Variante. Die hatten halt 3, 4 verschiedene da. Werden wir sehen, wie es ist. Es ist halt Denguefieber, ist halt ein Ding hier. Deswegen. Sonst gestochen werden ist auch nicht schön, nervt auch, wenn du dann 200 Stiche hast. Aber Denguefieber brauchst du halt nicht. Und das ist halt, gab es ja in Bolivien schon viel, gibt es hier auch. Malaria ist, glaube ich, weniger ein Problem. Cool, oder? Oh. Die Autos sind ganz nass, die da entgegenkommen. Und wenn ihr euch das anschaut, Regen im Regenwald. Hoppala. Naja. Ich habe schon ein paar Tropfen abbekommen. Ich weiß nicht genau, die Straße geht voll rein, glaube ich. Ich werde mal die Werke anziehen müssen. Aber ich warte noch kurz, bis es ein bisschen schlimmer wird. Es zieht auch brutal schnell. Vielleicht hat man Glück, aber es sieht jetzt nicht so aus, als würde es besser werden, eher schlechter. Ist auch deutlich kühler jetzt, man merkt es. Frisch, richtig. Ist doch geil. Ich dachte, irgendwann muss es jetzt mal runtergehen. Muss quasi irgendwann senkrecht runtergehen, weil ich war die ganze Zeit nach oben. Ich war auf 3000 Meter. Ich dachte eigentlich, der Dschungel ist flach. Habe ich schon dreimal überholt. Ah, der hat jetzt auch sein Cape angezogen. Krass. In den Wolken jetzt. Holy shit. Spannend. Wow. Man sieht wenig. Und es ist richtig kalt. Tunnel. Ist immer geil. Beleuchtung gibt es hier nicht im Tunnel. Da fehlen halt dann Straßenstücke und so. Und ich habe hier Fernlicht an. Nebel im Tunnel. Brutal. Meine Güte. Ich sehe nichts. Seht ihr das? Ich bin schon super nah dran. Also von der GoPro, ich weiß nicht, das sind jetzt 2 Meter, wo ich hinter dem Auto bin. Aber der Hund
Dieser riesen Benzintank oder was das ist. Und dann der Hund. Hallo. Die Schlechtwetterfront ist überstanden. Ja, bis vor 3 Sekunden hat die Sonne gescheint, jetzt ist hier schon wieder die nächste. Aber es geht zumindest bergab, das wollte ich sagen. Und zwar steil. Ich würde sagen, wir sind im Dschungel, Freunde. Ich bin eben schon an einem Hotel vorbeigekommen, das hieß Amazon Hotel. Ich glaube noch 30 Kilometer, dann bin ich in Tingo Maria. Es ist brutal heiß hier. Es ist brutal hier, oder? Der reißende Fluss. Eben habe ich jetzt die Kamera nicht angehabt, konnte ich jetzt nicht filmen. Waren so Typen mit Maschinengewehr, also 2 Frauen und ein Typ mit Maschinengewehren auf der Straße, schwarz gekleidet, so kugelsichere Westen an, irgendwelche Sicherheitsleute. Also es waren jetzt keine, denke ich, keine irgendwie, wie sagt man, Verbrecher. Und der hat mich angehalten und der wollte irgendwie, dass ich ihm Geld gebe für Hühnchen oder so. Ich habe mich aber dumm gestellt. Ich habe gesagt so, ey, ich nichts verstehen. 10-mal. Er hat es 10-mal wiederholt. Ich habe 10-mal gesagt, ich verstehe nichts. Und dann hat er gesagt, alles klar, fahr weiter. Okay. Und halt dieses Auto hinter mir, das ist auch einfach weitergefahren. Den haben sie nicht angehalten. Herzlich willkommen in Tingo Maria. Das ist der Ort, wo ich hin will. So, eingecheckt. Das hier ist das Vaga Hostel. Overlander, da habe ich es entdeckt, wie so viele Sachen, gerade in diesen kleinen Orten, wo es immer nichts gibt. Da entdeckt man dann die guten Sachen bei Overlander. Und ich glaube, es ist kein Gast da, außer mir. Und auch der Typ, der hier wohnt, ist ein junger Typ. Ich weiß nicht, ob ihm das gehört oder seiner Familie, nehme ich an. Der ist jetzt auch nicht da. Also ich habe das ganze Haus für mich alleine. Das heißt, ich kann euch eine kleine Führung machen. Ja, es ist hier brutal. Amazonas Dschungel, Regenwald. Ja, ihr seht das schon. Und er ist natürlich auch Motorradfahrer, deswegen habe ich das auch gewählt. Er hat 11 von diesen Charlies.
11 Stück stehen hier überall rum. Hier, der Motor ist kaputt, deswegen steht die da oben. Da steht noch eine. Ja, ich zeige es gleich mal. Da steht die Lucy. Und mein Zimmer, also es ist hier Dormitory, aber da es ja kein Gast da ist, ich weiß nicht, ob es ein Licht gibt, ehrlich gesagt. Nicht sicher. Was ist das? Ah ja, gibt ein Licht. Ah, das ist der versteckte, okay. Also ist es quasi mein Zimmer. Weil so billig ist es nämlich nicht, 35. Das sind 9 Euro pro Nacht, ist okay. Dafür kann ich das ganze Haus benutzen. Kühlschrank, Küche, Wohnzimmer. Es gibt Highspeed Wi-Fi, was richtig geil ist. Ja, man kann hier draußen sitzen. Oder hier. Und ja, es gibt verschiedene Zimmer noch. Ich weiß nicht, ob das jetzt hier... Ich zeige mal das. Ah ja, ich kann da gleich reingehen von der anderen Seite. Hier steht auch noch wieder eine. Und Wohnzimmer. Küche kann man benutzen, sogar mit Ceran, Kochfeld. Ja, oh, Katze, habe ich auch noch nicht gesehen. Ich weiß gar nicht genau, wo es hochgeht. Ja, das sieht nach Kochbanane aus, nicht ganz sicher. Ja, hier stehen dann nochmal 7 von diesen Charlies rum. Und jetzt ist hier natürlich alles geflutet. Ich habe Flipflops an. Auf jeden Fall hier sein Bike auch. Und da, ja, das muss ich jetzt gleich nochmal machen. Ich ziehe gleich mal Schuhe an. Das ist nämlich eine Werkstatt, die kann man auch benutzen. Er hatte auch so ein Dampfstrahlerteil, das kann ich auch benutzen. Da kann ich die Lucy nämlich mal sauber machen. Muss man das nicht bezahlen. Das muss man ja auch immer rechnen, wenn man jetzt... Also klar kostet das Zimmer ein bisschen mehr, aber was heißt ein bisschen mehr? Es kostet weniger, aber dafür ist es halt ein Dormitory. Angenommen, es kommen jetzt noch 10 Leute, heute Abend eine Motorradgruppe, dann könnte sein, dass da noch andere Leute wohnen. Aber er hat auch Privatzimmer und so, aber das war mir zu teuer. Ah, ich habe die Treppe gefunden. Ach ja, genau, hier ist nochmal ein Dormitory, ein größeres. Hier würde es jetzt, das hätte 11 Euro gekostet, da hätte ich das Bett nehmen können. Das hätte dann 11 Euro gekostet. Auch hätte ich den ganzen Raum für mich alleine. Ja, dann kannst du hier auch sitzen auf dem Balkon und hast hier Blick auf den Regenwald. So, dann geht man hier in den 3. Stock. Nochmal eine Terrasse. Da hast du halt diesen Ausblick. Hier zu arbeiten ist, glaube ich, nicht so schlimm. Ich werde mich jetzt, habe mich schon ein bisschen frisch gemacht. Mache jetzt noch den Rest und dann gehe ich mal in die Stadt. Oder ja, es ist eine Stadt. Ich habe geguckt, es wohnen irgendwie 45.000 Leute in der Stadt. Also schon relativ groß. Und gucke mich mal da oben, werde was essen und ein bisschen Dschungelatmosphäre schnuppern. Endlich angekommen jetzt im Dschungel. Ich mache gerade meinen ersten Spaziergang in die Stadt und jetzt bin ich hier in so einem Milkshake Ice Cream Shop vorbeigekommen. Das ist Natalia. Hola. Und ich habe einen Milkshake getrunken. Man kann ihn nicht sehen, der Milkshake ist schon weg. Aber war sehr gut. Ich habe mich sehr nett unterhalten, super freundlich. Haben wir uns für eine Stunde geplaudert oder so. Er hat mir hier die Sehenswürdigkeiten erzählt und so weiter und super, super nett, muss man wirklich sagen. So, Natalia hat mir empfohlen, hierher zu gehen. Und hier geht's so Marktstände. Und da kann man essen. Und hier gibt's diese Zeug hier. Ich glaube, das wird aus Bananen gemacht, aus diesen Kochbananen.
Und Buenas tardes. Und dann gibt es werden das diese Bälle da oben. Und Takina, irgendwie so. Und ein Alita, ein Hähnchenschenkel dazu. Das habe ich bestellt. Und jetzt setze ich mich hin und warte, bis es das gibt. Die erste Nacht im Dschungel habe ich hinter mir. Habe super geschlafen. Alles gut, ich fühle mich gut. Klima macht mir nicht zu schaffen. Alles tipptopp. Und es hat heute ein paar Mal getröpfelt, aber wirklich nur so 3 Minuten, aber war nichts. Also gestern muss es deutlich schlimmer geregnet haben. Ja, ich wollte einen noch mal zeigen. Mein Büro ist halt super geil. Hier arbeite ich und dabei habe ich diesen unglaublichen Ausblick, den ich gestern schon gezeigt habe. Und jetzt war ich hier vorne gerade was essen und es hat 1,50 Euro gekostet. Und ja, ich arbeite jetzt noch ein bisschen, dann werde ich noch mein Bike putzen. Ja, einmal muss hier die Drohne noch hochgehen, wenn es nicht regnen sollte. Und dann ist gut für heute. Morgen geht's weiter. Ich möchte mich noch bedanken für die Unterstützung bei Christian. Vielen, vielen Dank. Das hilft mir enorm weiter. Ja, und mit den Bildern von meinem ersten und letzten Tag in Tingo Maria verabschiede ich mich für heute.